Ihr haut euch auch alles um die Ohren. Ich muss erst eine Nuss holen. Das ist doch schon wieder all. Da, bitte unten. Da bist du wieder Schlitzi. Nein, gefällt dir das nicht? Willst du es hier haben? Ach, komm, dann halt wieder hier. Hallo. Du musst dich jetzt schon bewegen. Sonst gibt es wieder Eierköpfen. So, wer gewinnt jetzt? Tja, Schlitzi, da hast du gelust. Selbst dein Schuld. Hättest ja zugreifen können. Aber nein. Und nun gerade nicht, ne? Jetzt gibt es wieder einen Baum, oder? Also einen Strauch. Wieder einen Umweg nehmen. Also, der Baum heißt jetzt Rom. Na, traut sich einer nicht. Oh Gott. Verzweiflungsdaten. Tja, du warst noch nie auf der Veranda. Da liegt alles voller Nüsse. Sogar Ungeschälte. Aber die liegen nicht lang, bis ich wieder unten bin. Haben sie die Spatzen. Haben sie und Gott weiß wer alles geholt. Sogar Ungeschälte. Sogar Ungeschälte. Sogar Ungeschälte.